Hallo, hier ist jetzt das gute Teil von dem Passat, der sich wieder schalten lässt. Hier haben wir das Schaltgestänge, sehen wir, wie es freigelegt worden ist. Dazu wurde die Batteriekonsole und das Luftfiltergehäuse ausgebaut. Hier sehen wir jetzt auch schon das Kleidstück, das ist der alte. Das werden wir jetzt auf diesen Bolzen setzen, nachdem wir die Clips vom Schaltseilzügen demontiert haben. Ein bisschen Fett drauf, neu einklipsen, Seilzüge wieder einhängen, Clips montieren und Funktionsprüfung.